Hi, heute zeige ich euch, wie ihr Fotos per Sprachbefehl aufnehmen könnt. Geht in die Einstellungen, öffnet die Bedienungshilfen und dann Sprachsteuerung. Aktiviert die Sprachsteuerung und geht auf Befehle anpassen. Unter eigene könnt ihr einen neuen Befehl erstellen, den Namen eingeben und dann später auf Aktion klicken. Unter Aktion klickt ihr auf eine Geste ausführen und dann auf das freie Feld an den Punkt, an dem sonst der Auslösebutton für die Kamera ist. Geht auf sichern und geht dann in die Kamera. Alternativ könnt ihr die Kamera auch per Siri Sprachbefehl öffnen. Jetzt könnt ihr einfach sagen Foto aufnehmen und das iPhone wird automatisch ein Foto aufnehmen.